Hallo willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Mexiko und der Welt, dem internationalen Podcast, damit wir über Themen sprechen können, die Mexiko und die ganze Welt betreffen und betreffen. Und aus dem gleichen Grund, da es sich einen internationalen Podcast handelt, wollte ich mit Ihnen darüber sprechen, was passiert in der Ukraine wir hoffen, dass dieser Konflikt bald beschleunigt wird, denn wie Sie wissen, leben viele Bürger aus anderen Ländern in der Ukraine und viele Ukrainer in anderen Ländern. Und aus dem gleichen Grund leben natürlich auch viele Mexikaner in der Ukraine und viele Ukrainer, die in Mexiko leben. Wir hoffen also, dass es bald gelöst wird und dass die politischen Führer dies lösen und es schaffen, sich an einen Verhandlungstisch zu setzen und eine Einigung zu erzielen, denn das Letzte, was wir wollen, ist, dass Menschen leiden, insbesondere gewöhnliche Menschen, Zivilisten USW das. Hoffen wir, dass dies bald endet, damit nicht so viele Familien auseinanderfallen und die Menschen nicht so sehr leiden. Lassen Sie uns das Thema wechseln, weil wir nicht nur über Terroristen sprechen wollen, sondern über etwas Kurios sprechen werden. Diese Woche feiern wir den Welttag der seltenen Krankheiten. So wissen Sie hinterher, dass es so spezielle Fälle gibt, die so einzigartig sind, dass diese seltenen Krankheiten selbst für Ärzte sehr schwierig sind, ihre Patienten zu diagnostizieren. Die diese seltenen Krankheiten haben, die im Allgemeinen Syndrom sind, obwohl es auch andere Krankheiten gibt, die, wie ich bereits erwähnt habe, wie schwierig ihre Diagnose danach ist. Und nicht nur ihre Diagnose, sondern auch ihre Behandlung und dass der Patient mit diesen Krankheiten ein möglichst normales Leben führen kann. Hoffen wir also, dass sich die Medizin so sprunghaft weiterentwickelt und diesen Menschen mit diesen seltenen Krankheiten zunehmend helfen kann. Jetzt werden wir über etwas traditionelle Themen sprechen. Da, wie Sie wissen, der Aschermittwoch gefeiert wird, stellt dies den Beginn der Fastenzeit dar und erinnert daran, dass Jesus am Kreuz für die Erlösung der Menschen starb, und wird, wie Sie wissen, von Katholiken auf der ganzen Welt gefeiert. Mexiko ist keine Ausnahme, da Mexiko ein ausschließlich katholisches Land ist. Mexikaner, wie der Rest der Katholiken weltweit, sind gewohnt, am Aschermittwoch zur Messe zu gehen, auch die Auferlegung der Asche zu empfangen. Es ist auch üblich, an diesem Tag Fisch zu essen, während der gesamten Fastenzeit. Aber beginnend am Aschermittwoch, und dies führt auch zum Beginn der Karnevalsfeiern. Sie wissen, dass dies sehr farbenfroh, sehr festlich und sehr touristisch ist und in praktisch allen Ländern gefeiert wird, wie in Mexiko und der Welt, in Mexiko, an mehreren Orten wie Mazatlán, wie Veracruz. Sie haben just dank der Entwicklung ihren Karnevalprozess, den das Coronavirus mit sich gebracht hat, die Möglichkeit geschaffen hat, hier in Mexiko Karneval zu feiern, und auch, was man gehört hat, dass in anderen Ländern der Welt wie Brasilien die Durchführung trotz der Pandemie zugelassen wird. Hoffentlich wird dies gelingen gut und dass es nicht viel Ansteckungen gibt und dass die Leute den Karneval genießen können. Vielen Dank, dass
sie un du jour haben. Und wie immer möchten wir ihr Kommentar, und deshalb achten wir darauf, Sie in unseren sozialen Netzwerken per E-Mail als zusammen und in Kleinbuchstaben unter Podcast Mexico and the World @gmail.com Nitilen Merten Twitter, @Mexico the World Facebook. Podcast Mexico and the World YouTube Kanal Vielen Dank, dass Sie un du jour haben. ICH off, dass Ihnen dieser Podcast gefällt, und wie wir bereit haben, hoffen wir, dass wir Ihnen verbessern können, damit Ihnen noch mehr gefällt, und deshalb würden Ihr Kommentar sehr helfen. Nochmal vielen Dank und wir freuen auf Sie in unserer nächsten Ausgabe. Danke.